Das Amulett der Geist Könige, ich fürchte, dass der Angriff dem Amulett galt Ich fürchte den Tod nicht Die mythische Morgenrö- Ich meine, ich weiß gar nicht, wovon ihr redet Ich weiß nichts über einen Kult Grüßet den neuen Tag, Buh Lobet ihn! Herr, willkommen im Wolkenherrschertempel Wir hatten schon seit vielen Jahren nicht mehr die Ehre, einen Kaiser willkommen zu heißen Hey! Ha! Bei den Neuen. Schon der Umgang mit etwas derartigem ist gefährlich. Das Paradies erwartet mich.